Hallo miteinander, herzlich willkommen zu Green Gaming Let's Play Minecraft Together. Ja, okay, das war falsch Level gewesen, aber egal. Zusammen mit dem Defray 6 alias Bobby. Wir sind wieder da und ich dort mehr und wir müssen jetzt auch noch eine Mauer fertig bauen und so. Und es sieht ein bisschen viereckig aus und umso breiter, dass wir die Hütte machen, umso viereckig wird's. Ja, voll. Ah. Ja, und ich habe keine Bröter mehr und ich habe drei Hunger. Das war jetzt die Zusammenfassung gewesen von den letzten 5 Minuten. 5 Minuten, wo wir kein Let's Play gemacht haben. Ja, wir machen recht viel so offscreen und dann merken wir immer, wenn wir etwas Geiles gemacht haben, dass wir es hätten sollen filmen. Und dann fangen wir an und dann machen wir nichts mehr Geiles. Oder so ähnlich. Ja. Ja, Haben wir keine Bröter? Ah, doch zwei. Bröter. Jetzt haben wir nur noch eins Brötli. Ja, wir haben nichts mehr zu essen. Hä? Und ja, bauen wir jetzt da mal fertig dort oben. Ja, voll. Wir haben echt schon so. Komm, wir haben da noch ein paar Steaks und Chicken, wo wir können bröteln. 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 Bröterle. Oh, Da hat es hey. noch Greenstone drin. So. Leute. Immer die Gaffig 3 Musik, ey. Ja, also, wie machen wir es jetzt da? Wir machen jetzt auch mit diesen Brötern. Getreidefarm müssen wir auch noch einmal machen, meine ich. Ja, machen wir es geschwind fertig, dann können wir vielleicht noch anfangen in dem Nein, Fall. nein, das schießt mir auch heute ab. Es ist schon verdammt spät. Also echt nicht, aber objektiv schon, weil ich noch muss aufziehen und so machen. Ja, genau. Objektiv Also, heisst ja nicht relativ. Ich glaub, Nein, das in ist der dem Fall letzte schon. Part für heute. Ja, sonst. Aber weißt du, die bemerken da eh nicht. Bei denen gibt es immer nur ein Part pro Tag oder so. Ja, aber ja. Nur Was ist jetzt auch für eine blöde Decke über an mir? Einfach so ein Drecksdecke da im Weg. Ja, wie machen wir da jetzt da hin? Scheiße. Weißt du, was ist scheiße sieht da? Fuck. Was ist scheiße sieht da nachher aus? Von unten und so. Es ist einfach nur viereckig. Ich hab noch ein bisschen mehr Dirt, machen wir es noch ein bisschen viereckiger. Gute Idee. Aber machen wir es in eine Hole. Aber nachher kommen wir nicht mehr, gell? Dann müssen wir jetzt alles fertig bauen. Das ist wirklich voll viereckig. Ja, kann glauben. Oh, und ich bin schon runtergefallen, weil ich ins Menü gewechselt bin. Ja, während dann dem wird Shift nicht wieder drücken. Komm, komm. Steht da drauf, geh doch. Wo drauf? Gumpen, gumpen und machen dort Block und dir. Fuck. Nein, das ist schon. Noch einen? Ja. Ah, jetzt. Gut. Schau, jetzt ist es viel ründer, wenn wir es so machen. Ja. Aber schau, jetzt ist da unten dran, ist einfach so ein Loch. Ist gut, ich gumpe da runter. Und mach da unten ein bisschen Ausbesserungen. Ja, okay, machen wir es jetzt eckig, in dem Fall. Nein, sind ich wir- mach noch ein bisschen Ausbuchtungen, weißt du, dass es da ein bisschen rein und raus geht zum Teil. Also ich versuch's. Ja, da. Genau, so, ja. Da nochmal. Ja. Da mache ich da oben, Mach ist Gumpi gut. einfach ins Wasser. Wo? Da oben. Kann ich gerade ein bisschen hinbauen. Schon. Aber jetzt ist es, ja, jetzt ist es wirklich eckig. Gewesen. Aber wir sollten vielleicht nicht Einbuchtungen machen. Ja, höchstens Ausbuchtungen, weißt du. Ja, ist schon viel schöner. Ausbuchtungen sind allgemein schöner, also bei allen Arten von Objekten. Also grundlegend jetzt so. Allgemein definiert. Ja. Meistens. In einem gewissen Maß. Solange man es nicht übertreibt. Da oben hat es ein bisschen fliegenden Dreck. Also ich meine es nicht so übertrieben, sondern so zwischen, weißt du so. Ja. Ja, voll. Jetzt mache ich da so einen Stegen hin, der sieht auch ein bisschen unrealistisch aus. Ne? Dann machen wir es so. Es wird schon wieder Abend. Irgendwie schlafen Ja, wir nie. Oh, ein paar Brötchen gehen machen. Röter. Aber jetzt ist es verdammt eckig, das ist scheiße. Ah! Fuck. Also ist die Sonne schon da unten? Also ich sehe nur Nebel ab. Ja, ist sie. Also es ist gerade dran, also fast so mehr oder weniger ist sie da unten. Hey, Ja, also dann- Was hast du gemacht mit dem Wasserfall? Hä? Was? Ah, hä? Das ist noch ein zweiter. Ah, den musst du noch wegnehmen. Ja. Den habe ich gebraucht zum Bauen. Ich habe kein Bucket. Hey, Ja, warte, ich nehme es nein, ich brauche kein Bucket. Ich tue einfach zumauern, aber ich komme nicht mehr hin. Nein! Ja, den gehst du aber runter. Nein, den gehst du runter und der Block bleibt dort. Ja, stimmt, machst du. Ja, ich nehme schnell weg. Ja, nein, ich versuche. A, U, A, I, U. Ja, jetzt gehe ich aufs Abo, oder so. Ja, genau. Ich gehe gerade ganz so, das ist gescheit. Ja, müssen wir jetzt noch etwas machen, oder können wir endlich Getreidefarm anfangen? Das heisst Bröterfarm Machen. und zudem müssen wir noch etwas machen. Ich muss jetzt da Was? noch realistischer machen und wir müssen jetzt noch ausleuchten mit Fackeln, ich habe keine. Und wir müssen Better platzieren. Platzieren wir unsere Better, sonst spawnen wir An irgendwo. Blumenmauer. Kommst du mal schauen? Und dass wir können schauen, wo wir Better hin Ja, dann müssen wir noch schliessen. Da muss auch noch zugemacht werden. Da machen wir noch ein bisschen realistischer. Realistisch. Ja, jetzt habe ich ein Glas zu wenig. Schon. Schön. Ja, und wir haben kein Glas mehr. Oder willst du noch in den Ofen? Glaub nicht. Ja, dann, hast du gesehen. Wir haben recht viel Glas verbaut. Ja, bei Glas ist es so, dass du immer wieder abbaust, wenn du Fehler machst. Ja, du kannst auch. Was kannst du machen? Glass Paints. Planes, Paint. Was, wie heissen die? Keine Ahnung. So Scheiben, aber da kannst du ja nicht brauchen für so. Jetzt etwas wollen sagen. Voll. Das ist mir auch so vorgekommen. Ah, wir könnten mal schlafen. Ah, da hab ich auch Das ist wieder gedacht, voll. Das wäre vielleicht gar nicht so eine schlechte Idee. Aber hast du noch ein paar Fackeln, dann kannst du doch ein bisschen ausleuchten. Ja, Moment. Ja, ich habe noch. Wo wir einfach nicht meine Drecks Konstruktion Ich baue es ab. Nein. Weißt du, so ein bisschen rund einigermaßen. Ja, musst du halt wieder hinbauen, da wo ich da gerade abdingselt Was habe. machst du jetzt? Da ein bisschen Fackeln hin tun halt. Oder No risk, no fun. Nicht wirklich. Okay, ich mach's weg. Also haben wir jetzt gar kein Glas mehr? Glaub Moment, warte schnell. Also nein, nicht mit der Fackel, sondern mit dem Better. Wo machen wir unsere Better? Da oben. Ja, wo? Da gehen einfach Creeper auf uns ab, aber das ist schon nicht so schlimm. Das ist doch lustig. Ja, also dann tun wir die mal, so dass wir, wenn man einschläft, da irgendwo, Wenn du einschläfst, schaust du ja gegen Uhr, oder? Dann siehst du die Sterne. dass wir. Nein, du schaust gegen Du vorne. schaust doch gegen Uhr. So halb. Vorne. Beides. Ja. Also in welche Richtung geht die Sonne unter? Da Oder hinten. unter, Da hinten ja. geht sie unter. Also da, wo, in die Richtung, wo der Wasserfall geht. Ja, eben, dann tust du sie so ausrichten, dass wir dort Ja, da, drüber das ist mir schauen. auch klar, aber wir könnten machen das eine rechts vom Wasserfall und dieses links vom Wasserfall. Weißt du? Checkst Ja, das ist egal, du sie einfach hin und du? schlafen. Das Problem ist, dass ich Stein muss machen, weißt du? Dort, wo das Bett steht. Ah, Ist gut, da eins. Da eins und jetzt dort hin. Oder wie viel Abstand? Aber wenn wir alles noch auf den Stock tun, ist die Frage. Nein, dann wir beide auf die gleiche Seite. Beide da hinten. Wo? Links oder Da. rechts? Rechts. Wieso? wenn wir Aber von ja, da und hinten was machen wir denn sonst noch auf dem Stock? Ja, keine Ahnung, vielleicht da, aber da kann ich später machen. Aber sonst, wenn wir nur da machen, sieht es eben geiler aus, wenn das eine auf der einen Seite ist und dieses auf der anderen. Ja komm, das ist langweilig, so lange da darüber diskutieren. Ja, eben, mach beide da rechts. Nein, ich mach beide. Ich mach das eine da, dieses dort. Ja, aber von der, der da hinten ist, hat fast keine Aussicht. Geh weg. Weißt du, der sieht ja da den Stein vorne dran. Ah. Ja Ach komm, ja. dann bin ich dort hin. Du hast eh so viel, du hast eh Sichtweite auf die Heine, dass du eh nichts siehst. Also auf dem her. Ja. Ja, genau, ja, voll. Moment. Ja, okay, ja. Ist vielleicht nicht so. Ja, in der Nacht ist auch nicht so viel da. Du schaust wirklich gegen vorne. Ist mir gerade aufgefallen. So schlecht sieht es gar nicht aus, aber wir sollten noch Wand machen da oder irgend so etwas auf dem Stock, weißt du? Ja, machen wir endlich unsere Wheat. Ja, warte jetzt mal. Wir haben da noch nicht mal ganz. Ah doch, hast du jetzt da unten zugemacht. Ja, Wir brauchen noch Glas, wir müssen da noch Wand machen. Oder so. Ja, die können warten. Das ist jetzt nicht so wichtig. Wir müssen schauen, dass wir nicht verhungern. Nein, das ist nicht so wichtig. Da können wir dann auch noch, wenn wir gestorben sind, schauen. Ja, das ist das Gleiche wie mit dem Schlafen. Aber es sieht noch Ja, also ich so bring mal offen da die sieht es eigentlich Samen verdammt geil von aus, irgendwie. Also ohne Abdeckungen. Soll ich noch ein bisschen Cleanstone machen? Ja, solange wir Cobblestone haben. Schon. Da hat's noch ein paar Stick. Ja, von mir aus können wir da auch machen mit den Seeds. Aber wenn wir da nicht, ist im nächsten Part machen. Ja, fangen wir doch mal an. Okay. Und ich mache zuerst mal ein unendliche, also ein Mushroom Stew Ding. Ja, genau. Wow. Was immer da ist. Wo wollen wir da machen? Wo machen wir Wir jetzt brauchen eine die? Grosse Fläche, die flach ist. Also ja, Flächen sind meistens flach, aber nicht immer, je nachdem, wie man es betrachtet. Ja, Ja, das sieht verdammt geil aus von aussen. Shit. Vor allem so im Nebel innen. Ah. Hey, siehst du die Ausbuchtung? Es ist ein bisschen übertrieben. Dort hat so einen Punkt, wo rauskommt. Egal. Ich glaube, wir sollten da mal Sweet. Nein. Sweet, ja, genau. Da tun wir, wo es Aber Zuckerrohr hat, Leute, oder? schaut Da euch ist das flach. an. Es sieht so geil aus. So geil. Was hast du wollen sagen? Ich baue jetzt da, fange ich mal an. Nein, Ist was gut. machst du? Das ist schon geil. Da kommt unser Nein, wir Sweet brauchen viel hin. mehr Platz. Wir machen alles in einer Reihe, weißt du, also so nebeneinander. Machen wir es doch da hin, da, wo ich stehe. Ja, soll ich Da, wo ich stehe. Da. Da. Siehst du mich? Da. Ja, okay. Ich baue da. Auf welche Höhe machen wir's? Machen wir's ein bisschen tief, dann müssen wir mehr abbauen als draufsetzen. Ich würde sagen, auf dieser Höhe machen wir's. Dann bauen wir da einfach ab, oder? Kommst du gleich? Ja, gerade. Und das setzen wir da künstlich noch ein bisschen dran. Aber das ist jetzt, glaube ich, wirklich mal der letzte Part. Nicht so wie im letzten. Ja, ich meine einfach, sonst ist es der letzte, weißt du, einfach abziehen. Weil wir jetzt langsam recht viel aufgenommen haben. Ja, Voll. Gut, fangen Eben, wir da mal an. Da, wir machen alles auf die Höhe. Okay. Wie machen wir es mit dem Bewässerungssystem? So im Kreis um oder der Länge nach? Wenn du es im Kreis machst, kommst du gut mit Kieswegen oder so zu. Also mit, nein, mit Wegen meine ich einfach. Kommst du gut zu. Wenn es mit So im Kreis um, weißt du. Aber der Länge. Ja, zwar der Länge nach. Weil dann du brauchst immer drei Platz. Ja, der Part ist jetzt auch vorbei, Leute. Ja. Dann würde ich sagen, machen wir am nächsten sehen wir, also wie es da weitergeht mit der Wheat Farm und so weiter. Seht ihr im nächsten Part. Und dann, ja, voll. Ja. Ja, egal. Und dann, ja, wünsche ich euch noch viel Spaß, auch weiterhin, und bleibt treu. Ja. Bis im nächsten Part.